Ausstellung setzt ein mit einem Prolog, wo die Vorläufer der Impressionisten zu sehen sind. Das sind vor allem Maler aus der Schule von Barbizon, die tatsächlich rausgegangen sind und in der Natur gemalt haben. Aber anders als die Impressionisten haben sie ihre Bilder anschließend im Atelier überarbeitet und fertiggestellt. Und es sind in der Regel auch keine realen Naturszenen, sondern die wurden komponiert. Und es ging darum, sozusagen so romantische Naturszenen zu schaffen. Neue Motive im Impressionismus sind tatsächlich Freizeitthemen, städtische Themen wie Bahnhöfe oder Straßenszenen. Was aber ganz spektakulär sozusagen neu ist, dass die Malerei draußen stattfindet, dass die Bilder am Ort fertiggestellt werden. Das ist für die Kunstgeschichte doch ein ganz kapitaler Einschnitt. Der Salon war der Ort, wo die damaligen bedeutenden Künstler ihre neuesten Werke vorstellen konnten, wo man akzeptiert werden musste mit einem Kunstwerk, und auch die Impressionisten wollten natürlich auch am Salon teilnehmen, wollten dort auch präsent sein mit Werken, Monet, Manet. Durch die Ablehnung ihrer radikalen Werke kam es zum Bruch und wohl auch zur Formierung der Impressionisten als eigens wahrgenommene Künstlergruppe. Ein Schlüsselwerk für die Geburt des Impressionismus ist zweifellos die Grenouillère. Bild, was Monet 1869 an einem Strandbad der Seine gemalt hat, an dem man sehr genau sehen kann, wie der Maler sich von dem Darstellungsgegenstand entfernt. Also es geht nicht mehr um eine 1:1 Wiedergabe dessen, was er sieht, sondern es geht um die Atmosphäre, es geht um die Impression, um diesen Eindruck, den der Künstler hatte, als er dort an diesem Seebad stand. Für die Ausstellung sind insgesamt 15 Gemälde aus der Städel-Sammlung geröntgt worden. Die Befunde geben Erkenntnisse über die Bildgenese, das heißt über die Entstehung des Bildes. Wir haben das Gemälde Die Orchestermusiker von Degas aus der Städel-Sammlung untersucht. Das, was Sie auf dem Monitor sehen, ist ein digitaler Röntgenscan dieses Gemäldes. Wenn man das obere Drittel des Gemäldes anschaut, sieht man hier in dem Bereich eine Kante. Das ist ein Hinweis darauf, dass diese Leinwand während des Malprozesses vergrößert worden ist. Das heißt, er hat ein Stück oben an die Leinwand angesetzt, wo jetzt die Ballerinas zu sehen sind. Ist eher ungewöhnlich. Insofern für uns interessant. Das sind die Häuser am Ufer der Zahn von Claude Monet. Monet hat das Bild eigentlich sehr zügig und skizzenhaft gemalt. Also die Malweise ist sehr schnell und man würde jetzt nicht unbedingt eine Unterzeichnung eben vermuten. Ich habe das Bild mit einem Stereomikroskop untersucht und ein paar Kohlemarkierungen gefunden. Das sind eben Anzeichen einer Unterzeichnung, mit denen er das Haus in der Bildmitte skizziert hat. Die Erkenntnis ist, dass er sich vorher schon Gedanken gemacht hat, was er jetzt auf die Leinwand bringt. Die Bilder sind so harmonisch gebaut, strahlen eine solche Schönheit aus und auch eine Leichtigkeit und Optimismus, dass man leicht den historischen Hintergrund aus den Augen verliert, weil die Bilder entstehen in einer wirklich krisenhaften Zeit. Der Deutsch-Französische Krieg 1870-71, die Franzosen verlieren den und der Aufstand der Kommunaden in Paris wird niedergeschlagen mit 30.000 Toten in dieser Stadt. Wenn man genau darauf achtet, stellt man fest, dass die Bilder nach 71 immer wieder Hinweise auf moderne Technik haben. Und das sind
Zeichen, die signalisiert haben, es geht voran. Da ist ein Fortschrittsoptimismus. Ein entscheidendes Verbindungsglied in der Ausstellung sind die beiden großformatigen Mittagessen von Monet. Während das ältere Bild durch diese Brauntonigkeit und auch die Dominanz der Figuren noch eher an ein Altmeistergemälde erinnert, ist das spätere Werk eine Art Programmbild für den Impressionismus. Die Buntfarbigkeit, man sieht, dass es hier um die Atmosphäre, um das Licht geht. Aus dem Interieur ist ein Exterieur geworden. Das Personal, sie werden an den Rand gedrängt, sie dominieren den Raum nicht mehr. Und das ist ein ganz wichtiger Aspekt für den Impressionismus, dass der Mensch nicht mehr die Natur bestimmt, sondern der Mensch gliedert sich ein. Das Besondere am Boulevard der Capucines ist, in diesem Bild gelingt es Monet tatsächlich die Erfahrung der Großstadt, wie sie damals Menschen hatten, wie wir sie heute aber auch noch haben, das Unübersichtliche, diese Bewegung in eine künstlerische Form zu überführen. Je näher man an das Bild herantritt, umso weniger sieht man. Erst aus der Distanz klärt sich die Situation und das ist nach wie vor absolut faszinierend. Die Faszination des Impressionismus ist bis heute ja ungebrochen. Ich glaube, das hängt auch damit zusammen, dass die Themen, die Motive, das ist unsere Welt. Das können wir lesen. Am Schluss der Ausstellung steht ein Kapitel, ein Epilog, wo wir dem späten Monet begegnen. Das Neue in der Zeit ist tatsächlich die Bedeutung der Serie. Dass er etwa 30 Darstellungen der Kathedrale von Rouen malt. Gerade diese Kathedralendarstellungen machen deutlich diese Auflösungstendenz, wie weit Monet die treibt. Diese ganze Steinmasse löst sich auf. Das ist sozusagen der Höhepunkt, der erreicht wird. Heute sehen wir in diesen Bildern natürlich insbesondere auch die Schönheit, die unglaubliche Ästhetik dieser Bilder, die suggestive auch Kraft. Das macht natürlich diese Werke aus. Sie sehen insbesondere aber auch eine Geschichte der Entwicklung einer Kunstrichtung, die die moderne Kunst des 20. Jahrhunderts grundlegend prägen sollte und heute noch uns alle begeistert.